Gut, da schnell so Hallo sagen im Stream, oder so. Sali zusammen und willkommen. Ich bin da gerade noch schnell am Telefon. Ich mache da einfach ein bisschen Gameplay für euch und ihr könnt ja den anderen drinnen zuschauen, zuhören da beim Pläudern. So. Oder so. Die sind nämlich lustig, hört mal, was die so quatschen. Alles möglich und Unmögliche. Ich habe Angst. Du hast Was Angst. sagen wir? Und jetzt sind wir schüch. Der gleiche Scheissdreck wie immer, oder? Immer doch Tigerli 1:1 Davos. Was? Wenn das richtig? Ja, Ja, wir haben gestern gegen wieder Davos. Verloren. Ja, traurig. Lasila. Und das zwei Bossen. Ach komm, hör auf da. Ja, es geht ja noch um nichts. Ja. Bring Ist ja den so. Satz nie mehr, sagt er's. Ist Jetzt, wo es noch um gefährlich. nichts geht, jetzt ist es gut. Unser. Ja, aber unser nicht. Ja, die können dann auch wieder aufholen, hört wenn es dann um die Wurst geht. Ja, wenn es dann um Playoff geht oder um Playout. Ja, Ich dann sage könnt ihr wieder Play-out schon mitspielen. im Voraus. Schon. Ja, Meinst du? also wenn sie es das Jahr nicht packen, oder diese Saison, dann können sie nicht ein Kreuz in die Schule laufen. Hallo, man steht zu einem Verein, egal wie gut oder schlecht das er ist. Auch wenn er nur immer schlecht ist. Ja, hey, schau Alten an, wie es mit Alten war. Ja. Einzig Mal, hoch, hoch. So, grüezi wohl. Eine Saison Scheiße gespielt und sie sind im B gelandet, daher nie mehr raufgekommen. Genau, Olten, B, voll. Du, nichts gegen Alten heute, Kollege. La lü, la lü, Du, la hallo. lü, la lü. Ein bisschen anständig da bitte, hä, Madame? Ja, der Herr. Hä, ohne Sirene? Ich hab vergessen, die Sirene einzustellen. Ja, vielleicht ist es schon zu spät. Oder? Eben ja, zu spät, zu spät, zu spät. Sie haben noch das blaue Licht gehabt. Die Sirene ist nicht abgesägt. Das So ist wie der. nicht wahr. So wie Die der ist schon auf der Autobahn. vorausgesäckelt. Kirchberg Also- Ausfahrt von Bern. Hat sie grusig gekübelt. Hä? Toll, Da muss man du alter durch. Fail. Sind jetzt gerade. Ja, Ah ja. Ja, darum sag ich. Schau so raus, zu spät, mach das Fenster auf, höre nichts. Was denn? Ah, dann ist vielleicht letzte Nacht eine Fledermaus ins Horn reingehockt. Was, wenn ist eine Fledermaus ins Horn gehockt? Das ist mir Golei. Nein. Okay, das tut sicher weh. Ja, mir nicht, der Fledermaus vielleicht. Oder? Ah, denkst du nicht eher am Wo Horn? Also ich hätte nicht gerne eine Fledermaus im Horn. Irgendjemand höre ich einen Enderman, der macht mich. Ah ja, ich habe ganz vergessen. Qualifiziert! Ja, was? Für was qualifiziert? Fall Guys, ich bin nächste Runde. Bravo. Ja, gut. Haben wir eigentlich schon mal gewonnen? Was? Ja. Also, Geil. nur eine Runde. Aha, ah nein, ich habe das Ganze schon Weiter bin ich gewonnen. nicht gekommen. Ich bin hure stolz Nein, auf nein, mich. nein, nein. Welches ist es, wo qualifiziert hast? Ich habe gerade das in luftigen Höhen, glaube, oder wie auch immer. So mit diesen Drehtellern, wo du Ah, durch ja, musst. ich weiss welche. Das ist voll easy. Dort bin ich durchgekommen, locker beim ersten Mal. Beim zweiten Mal habe ich es nicht mehr geschafft. Ey, jetzt bin ich auf So ist diesen Dingen, wo so rollen und musst den Hindernissen ausweichen. Oh Und das, je. was wir bei Erik im Stream gesehen haben. Wo die anderen gecheatet haben und auf die Mauer gestanden sind. Ist das das? Ich glaube es. So, gehen wir mal da durch, da kann man ein bisschen drauf laufen und jetzt kann man da ein bisschen hinterher gehen. Und dann warte ich da schnell und gehe jetzt da über. Und dann gehen Ja, wir einen mal- Könntest du eigentlich nicht mitspielen? Nein! Oh, ich Vollidiot! Ups. Okay, verlassen. So. Scheiße. Ja, doof. Shit happens. Naja, Aber ja, voll, wäre voll. sicher mal etwas, wieso nicht? Ja, ihr habt den Bock, kommen wir vorbei. Ich habe es nicht runtergeladen. Ja, also, Wieso nicht? also nein. Ich habe es nicht runtergeladen. Wieso? Wie jetzt? Das geht doch nicht. Ja, wenn sie das einfach runterladen und weisst, ich gar nicht daheim, ich arbeite gewesen. Hallo? Ja, kannst du es ja gleich okay. hochladen. Ja, woher soll sie das denn wissen, wenn ihr ihr keinen Bescheid gebt, hä? Ah, danke, Jay. Ja, ich Bitte habe schön. gesagt, dass ich es habe hochgeladen. Ja, erst als ich daheim war, das hat mich auch nicht mehr interessiert. Ja, nein. Das ist aber Ja, ein bisschen mal- spät. Oh. Ja, du kannst es. Das Problem. Hallo? Zum Glück kackst du ab und zu ab, Schwo, hä? Ja, ich kann nichts dafür, in der Küche und ich keinen Empfang. Ja, Tut darum mir sage ich, leid. zum Glück hackt es ab und an ab. Ja, musst mich nicht hören. Gut, machen wir da nächste Runde, ja? Ich habe mein zweites Tagesziel erreicht. Wegen dem kannst du es gleich hochladen. Das stimmt allerdings schon. Das stimmt Gell, allerdings aber schon. doch. Prinzipiell könntest du es kurz runterladen. Es sind nämlich nur ganz wenig Gigabyte. Geht hure schnell. Jetzt wart doch! Nein, bist ich schnell meine im ja nur, Spiel. weißt, ich will die jetzt auch nicht dazu nötigen oder so, weißt? Oh, das, glaubt mir, springt niemand fertig. Eben, darum meine ich, das will ich gar nicht erst probieren. Ich sprich es eben nur an, weißt? Schon, gell? Einfach so Ja. am Rand so. Ja, voll, so mal eine Anmerkung Zum machen, Glück bin ich weisst? heute noch am Wäsche waschen. Ja, das ist immer sehr beruhigend, da kann man oben runterkommen, so ein bisschen abschalten, kein blöder Jay, der reinschnurrt. Das ist so, das kann ich nachvollziehen. Ja, schau, Schwo, wenn zum Beispiel eine Runde nicht gewonnen hast, kannst du trotzdem spielen. Also, du musst ja nicht bis am Ende dabei bleiben. Easy, jawohl. Hey, come on, ja, ich Du bin noch kannst drauf, den anderen, ich bin noch die drauf. du drinnen hast, Spring, Party, dann Bitch! kannst eh alle in der Lobby, kannst alle go anschauen. Beobachten, ja Kannst du Mann. noch aussuchen, ja, kannst du noch beobachten. So, Wie gut, dass gehen sie wir nach Orange, ist die bessere Idee. Hä? Nein, ich bin aber Ich gehe keine jetzt blöde einfach Idee zuerst mal gewesen, einmal verdammt. wieder rein. Keller runter, meine Wäsche rausnehmen. Vergiss ich die nämlich und dann morgen nichts Du, machen. weißt was, hey? Lass dir Zeit, alles gut, wir haben da keinen Stress, wir können warten, vielleicht kommst du ja noch Bock über drauf. Schon, hä? Tönt das motivierend? Ich gebe mir Mühe, ich gebe mir Mühe. Gibst dir wirklich Mühe, das ist ja so. Ich bin schwer motivierbar. Ah, super, immerhin, dann liegt's nicht an mir. Der Erik hat mich überzogen, als er am Streamen war und ich bin reinschauen. Das hat Ausschlag gegeben, dass ich es überhaupt Sachen geladen habe. Ich habe gar nie reingeschaut. Okay, ja super. Doch, Du, ich also schon. schau, gegen Ausschlag hilft Creme und dass du vom Spiel überzeugt bist, ist geil. Was für eine Creme? Welche kannst du mir empfehlen? Ja, eben. Ausschlagcreme, ja, das ist jetzt wirklich eine gute Frage, da ich nicht so viele Ausschläge habe. Aber ich würde mal empfehlen, probierst es mit Bepanthen. Die hilft immer gegen alles. Die hilft auch, wenn du einen Kratzer am Ich will nicht Auto sagen, was hast. ich denke. Ich wollte jetzt nicht sagen, was ich denke. Mit Bepanthen Also, flutscht's der gut. Wolf, Ja, gegen Wolf nützt es ja auch. Ja, sicher. Es nützt gegen alles. Gegen Wolf, gegen Schäfli, wie du willst. Gibst sie nicht zum Fressen und sie verrecken dran. Das ist wahr. Ich komme gerade, ich bin gerade dabei. Voll easy. Bis gerade. Bis grad, viel Spaß. Merci. Ja, doch. Schlimm, schlimm. Und, meine lieben Zuschauer, Bitches, qualifiziert! So läuft das, Mann. So läuft das. So, ich starte jetzt den Stream nicht und schaue rein, weil sonst höre ich alles doppelt. Und zogen und hast nicht gesehen. Schaust du dir dann morgen an, wenn du irgendwie gerade mal nichts zu tun hast. Ah, wenn ich nicht am Zocken bin, ja, ist gut. Voll, voll. Das wird aber noch schwer. Oder heute Abend zum Einschlafen, oder? Ich helfe doch bei allem gern. Ja, klar. Dann machen wir Ich gerade noch so, denke, falls du irgendwie noch Lust bekommst, den Stream heute Abend noch zu schauen. Das machen wir jetzt gerade für dich, so. Alle meine... Nein, warte, das ist kein Schlaflied. Nein. Heile, heile, nein, warte, das ist auch falsch. Nein, Wie ist jetzt auch das nicht, gegangen? auch nicht. Ich höre ein Glöckli, bitte. Ja, voll. Ich höre ein Glöckli, das läutet so schön. Der Tag ist vergangen, drum geh ich ins Bett. Also, Fresse, Bitches, gute Nacht. Ja, bravo, du kennst das noch. Ja, so ein bisschen. Aber was ich noch kenne, ist da, es hat so ein Lied gegeben, wo irgendwie gesagt hat, dass meine Eltern irgendwie wollen, dass ich von irgendwelchen Nadeln besteckt werde und so. Das hat mich recht reingepsycht. Ja, so irgendwie so ein Lied, wo du irgendwie ins Bett gehst und Gott über dich wacht und so Zeug, aber dann wirst du mit Näglein besteckt, schlüpf unter die Decke. Alter, was? Bitch! No! Guten Abend, guten Abend. Ja! Das ist Genau das, genau das. Mit Rosen bedacht. Nur so, ich bin dann im Fall nicht da. Mit Näglein besteckt. Was? Oh mein Gott. Ja. Da kannst du auch sagen, Hilfe. Traumatisiert, eindeutig. Ja, nur ganz leicht, so, weißt du, ist ja alles ja nur zum Einschlafen, oder? Alles gut, hey, voll easy, dude. Ja, nur ein Hat mich also gar nicht reingepsycht, weißt du, ist alles easy. Alles klar, meine Mutter singt mir da vor, wie sie mich will mit Nägeln besteckt. Und ja, und dann soll ich am nächsten Tag wieder aufwachen. Am Arsch und ist finster. Ja, das sind so Traumata. Alter, hat der Glück gehabt, der hure Pirat, Mann. Du Popo-Pirat, Alter. Entschuldigung. So, was hast du gesagt? Ja, hat doch jeder ein Popo dort. Hör auf. Ja, ich. Jeder ist fett ja. arschig in diesem Spiel. Also. Das ist doch wahr. Hey, Popo-Pirat ist ein lieber Ausdruck für Schwuchteln. Und er ist gerade ein Pirat, also hat das passt. Bin wieder da. Hey! Welcome Haben dich back. vermisst? Ja, schön. Gell? Hast viel verpasst. Schon, nichts Neues. Genau. Bin ich mir gewöhnt. Doing, doing. Hat es wieder abgeladen in der Zeit, wo du da unten bist? Du bist jetzt ein blöder Stürmer, sicher. Hallo, ich habe Dia-Adern gefunden. Das interessiert Ah, gerade ja, echt keine Sau im Fall. Nein, das ist Ablenkung. Eine Sau interessiert da nicht, das ist ja so. Sehr gut, sie hat's begriffen. Ja, Mann, geil. Ja, die stehen im Garten oder hauen ab. Ja, aber nur wegen dieser scheiß Melone. Ja, die bauen sie doch ab und pflanzen Ah, ja. aneinander. Ja, fast. Ja, weißt du, ganz so Kluges dämlich Kind. bin ich nicht. Torinnen, Ball muss vor, weiter vor. Okay, irgendein Teamspiel. So wie Ja, Mann. Go, Jungs, ja, Mann. Wir schaffen das Was jetzt das mit noch dem runterholen. Riesenball? Ja, Mann, wir gewinnen. Das ist ja so Rocket Move, League bitch. ohne Auto. Ja, so. Mit Hindernis im Das Weg hat gesehen, so. gehabt, das hat ausgesehen so wie Rocket League ohne Auto. Ah, Riesenball. Sieht aber noch gut aus. Ja, Rot hat bös verkackt, die sind alle vorher und wollen go blocken, die Mongos. Ah, ich glaube, ich muss das mit dem Checken und so noch ein bisschen lernen. Das ist es. Ja, das muss ich auch noch üben im Fall. Ich bin auch schon richtig scheiße in dem Spiel, aber es hat gelangt, zum es einmal zu gewinnen. Ja. Also das Einzige, was ein bisschen nervt, du kannst nicht aktiv aufstehen, gehst um. Ja. Ja. Musst kurz warten, bis du wieder stehst. musst- Ja. Wirst Oh, aufgestanden? Du bist Pimmelklaue! aufgestanden. Ja, wirst aufgestanden? Ich schwöre. Schein nochmal. Ja, ich muss jetzt go Schwänze klauen. Ah nein, ich Ja, muss der nicht, ich Schwein. muss aufpassen, dass mein Der Schwanz nicht Fuchsschwein, geklaut ja. wird. Okay, alles Schwein klar. muss raus. Ja, wieso hast du nicht du, oder was? Ich habe einen, ja. Jetzt aber säckeln. Ja, Mann. Sonst bist du nachher schwanzlos. Yep. Jo. Ein Uche will nicht mehr. Nein. So, schön. Da bin ich in Sicherheit. Nein, mein Pimmel! Hey! Stehen bleiben! Gib mir meinen Pimmel zurück! Alter, stopp! Stopp, ich find's nicht lustig. Stopp! Stopp! Ich hab Stopp gesagt. Ja, vergiss es nicht, nicht. Hey, nein, du musst nicht mich heben. Der andere hat den Pimmel, nicht ich. Hey, das ist mein Pimmel. Meine. Hey. Ja. Wieso kommt man dort mit einem Pimmel einfacher auf als ohne? Du hast ja gerade ein Kopfkino. Ja, sag nichts. Definitiv, ja. Ich will meinen Pimmel wieder. Ja. Oh Gott. Oh je. Hey, hey, Pimmelboy. Mein Pimmel, ja! Wie viele Sekunden hast du noch? Eine. Nein! Unfair. Wiederholung. Siehst du, was- Ich will Wiederholung. Das ist nicht lieb. Du siehst, was das für Emotionen auslöst, Schwo. Ja, darum bin ich mir jetzt ernsthaft am Überlegen, ob ich das wirklich runterladen soll. Mal, du musst, du musst. Ich muss nur sterben. Ja, nein, du sollst. Meli, schau, Weil du kannst du deine wirst das Emotionen auch Spiel, ausleben. du wirst das Spiel fühlen. Du wirst lachen. Du wirst brüllen. Du Also wirst fühlen ist lieber schreien. etwas anderes. Und du wirst ausrasten. Du Du wirst Kontrolle durchdrehen. nicht fortschmeissen, gell? Ja, eben genau. eben, Und du bist voilà. fast durchdrehen. Also, auf Betonung fast, ne? Andere Hä, was für drehen fast? Ich habe nur gesagt, sie wird durchdrehen. Das machen wir einen Arbeitstag, wo ich sonst keine Nerven mehr habe. Ja, dann passt eben das Spiel. Ich schwöre, Ja, voll absolut. Ich meine, schau dir das als Beschreibung an. Ich bin der Taubenrex. Aha. Oh yeah. Ich bin Aha. ein Taubenrex. Kann man gerade so müssen schnell einen Namen für mich ausdenken. Aber ja, ich bin halb Tyrannosaurus Rex und halbe Taube. Ja, aber aber nicht Tauben oben grinnt. Tauben, oder? Was? Nein, ich bin keine Tommy Du bist Taube. oben Taube und unten bist du ein Rex. Ah nein, Oder umgekehrt. unten. Ich bin unten Okay, Taube und weil oben bin ich Taube grinnt Rex. ist nämlich- Okay, gut, das sieht besser aus. Voll. Andersrum würde es nämlich scheisse aussehen. Ja, voll. Voll, oder? Ja, voll. Das gebe ich dir recht. Ja. Und ich habe ein Giraffenmuster auf meinen Arm. Oh! Ja, Mann, du sagst es. Oh! Super Headset hat Vollgas eskaliert. Hey, ich kann das noch schlimmer. Warte, Metal Scream. Jawohl. Okay. Oh, Pöppli. Ja, Also du. ich weiss, was ich für ein Game auf dem Nattel runtergeladen habe und ich hätte es gescheiter nicht gemacht. Wegen? Es macht Ihr wirklich- Snake-Spiel da, ihr komische. Slytherin. Ah, du spielst gern mit Schlangen. Slytherin. Nein, weil ich habe schon länger keine mehr ins Gesicht bekommen. Kennst Ah, du hast schon länger keine mehr ins Gesicht bekommen. Ja, das kann passieren. Musa, hab dich lieb. Ja, ist gut. Ja. Wie ist das heute gegangen? Was habe ich am Misteli heute gesagt? Ich habe Mord gelöscht. Aufgepasst. Warte, das gefällt mir. Erzähl mir mehr. Das ist so der Moment, wenn du kurz vor dem Eskalieren bist und in der Bude jeden Oder blöd kommt einfach mal durch den Fleischwolf dreist. Sexy. Haben die auch gefunden. Wenn man denkt, und wer macht die Sauerei dann wieder weg, wenn alle weg sind? Logisch, ich, weil ich bin ja noch da. Okay, wir Aber ja. lassen es sein. Ja, gut, weißt, lebt dein Leben doch einfach nach dem gleichen Motto wie ich. Stur lächeln und winken, du kannst sie nicht alle töten. Ja. Ja. Es gibt eh zu Oh, wenig ja. Bäume für alle zu hängen. Also von dem Das her. ist so. Außerdem würden wir irgendwann klingenstumpf werden, also Ja. Darum machen wir es stur lächeln und winken und Arschloch. Arschloch. Jawohl, ganz genau. Stur lächeln und winken, Männer. Stur lächeln und winken. Zitat Pinguine aus Madagaskar. Bam! Genau. Genau. Ich feier's. Ich schwöre, ich liebe die vier, Mann. Die sind zu viel. Vor allem der Dings ist so geil, der, ah, wie heißt der? Der Siech, wo alles rauskotzt, Mann. Ja. Aha, ja. Ich kann den Namen Er ist auch aber nie sagen. Ja, voll. Er ist aber nicht wirklich der Hellste, ne? Nein, aber das macht ihn ja so geil. Weil der Skipper ist mir ja fast ein bisschen zu eingebildet, der Kleine ist mir zu putzig und der Kowalski ist zu intelligent. Das habe ich nicht gern. Na, komm jetzt. Zu intelligent, er hat es ist, ja. Er macht da Hey, er ist Maschinen, so, wo man also können gut. durch die Zeit reisen und alles. Mit Betonung auf die Maschine kann's. Der ist nicht. Genau. Klick und ah, ups, Maschine ist irgendwo in der Zeit verloren. Hoppla, ich baue mal etwas Neues. Ja. Na ja. Geht nicht, Ja, es geht ist. nicht, Es geht nicht. ist. So, ich mach da mal nächste Runde. Ich voll Honk. Papi, Mimi, Papi, Wieso muss ich Oh Scheiße, ich muss ja nachher noch raus. Ist mir jetzt gerade eingefallen. Nein. Musst du raus? Ja, Ja. Scheiße. Scheiße, Egal. gell? Meli, auf morgen Spiel abladen, dann zocken wir alle zu vierten. Ja, ich bin morgen nicht um. Ah, Nein, übermorgen. morgen aber nicht. Ja gut, wir können es als Dritte hochspielen. Ja, das könnt ihr sowieso, einfach also. gamen, also. Aber weißt du, sie muss es gleich auch haben. Also. Ja, ich das mag das schöne, zarte, engelsgleiche Stimmli. Ja. Ich hab das gerne in meinem Stream. Schon. Ja. Okay. Nein, es macht halt einfach am meisten Spaß mit euch allen dreien. Ja, vor allem wenn wir wieder alle so richtig gut gelaunt sind und einander so richtig blöd. Ja, voll. Ihr seid einfach so das absolute Dreamteam, zum mit euch zu zocken. Weil es ist scheißegal, was wir zocken. Das Zeitchen lang zocken wir das so voll easy und dann fangen wir an, Scheissdreck bauen. Ja, Das ist jedes Mal so. Sowieso, ja. Schwo und ich haben einander auch die ganze Zeit heim, du, also. Oh ja, es wäre wieder mal fällig. Hey. Ja. Es wird wieder mal Zeit, miteinander Nein, zu aber zocken. Kate. Style Points, Hey, ja, hallo? wow. Was, habe ich gerade eine Trophäe bekommen, weil ich auf meine Fresse gefallen bin? Einfach straight auf meiner Fresse bin ich gelandet und das hat mir eine Trophäe gegeben. Und was für eine? Ich kann es jetzt nicht ganz können lesen, habe mich wieder müssen konzentrieren aufs Spiel. Ich glaube, irgendwie etwas von wegen Style Points oder so ist gestanden. Ja, ich glaube, da habe ich ganz am Anfang schon gemacht. Okay. Ah, übrigens qualifiziert. Gell? Voll geil. Ja. Ja, prima, prima. Dankeschön, Dankeschön. Ich bin da gar nicht so eigentlich. Oh, keine Ahnung. So, und jetzt mal das Nachtessen. Ih, da kommt Wasser oben runter. Hässlich. Ja, Auch Style Points hast du bekommen. Der Edu geht Der wieder. andere, ja, er geht wieder gehen. Ich sicher. Er Hä? Ja, gut, nachschauen. Ja. Nein. Meine Kohle Ah ja, ihr sind ja Minecraft spielen, 52,8%. Stimmt. Bin jetzt gerade kurz verwirrt gewesen, weil ich Minecraft nicht im Kopf hatte. Hat leicht schräg getönt. Kommt Wasser von oben runter, was macht der Edi wieder und so. Ja. Ja, es sind halt mehr. Ja, definitiv. Edi, hast du nicht können verheben? Nö. Für was auch? Ja, das ist eine gute Ja, und er Frage, wohnt das in stimmt. Real eben auch oben dran. Ah, schon? Ja, richtig. Ja, Ja. Ah, okay. ja. Na cool. Mir Er Decke ist so mein schlecht. obendran Nachbar und die Schwester ist nebendran. Ah, ja, läuft bei euch. Also die Vis-à-vis-Nachbarin. Cool. Also bei jeder Und Tür ich rausgehen, bin so ein bisschen ein reingegangen. Kantonsnachbar, wisst ihr so. Jawohl. Ja, du. Ah ja. Vergessen. Auch so Nachbarn muss es geben. Ah, jawohl. Oh Gott. Also was man ja muss sagen, eure Wohnlandschaft ist schöner als meine. Schon. Ja. Und ich bin ausgeschieden worden wie ein Stock Scheiße. Ausgeschieden worden. Ja. Scheibengelöscht, Wer hat ne? die ausgeschieden? Da ist auf dem Bildschirm gestanden, ausgeschieden. Hey. Ich wurde also ausgeschieden. Ja. Aus welchem Loch? Beenden. Ah, Schwur. Ah, verdammt. Was? Ja, aus welchem Loch echt? Aus dem Pissloch. Ich wollte jetzt gerade sagen, einfach nicht fragen, aus welchem Loch, weil es könnte hässlich werden. Oh, ist doch gleich, das ist nicht so hässlich gewesen. Eben, gell. Ich hätte jetzt mit anderem gerechnet. Keine Ahnung, ich weiss nicht, mit was, aber mit anderem. Ja, du, ich wünschte auch, es wäre aus dem Moschiloch gewesen, aber es ist leider nur das Pissloch gewesen. Also, Scheiße. ja. Wieder mal, Scheiße. wieder mal knapp vorbei am Schambereich. Schon noch blöd. Tja. Das nächste Mal besser zielen. Ja, das schaffe ich halt nicht wirklich, weißt du. Ich bin halt scheiße, seit 3 Jahren verkacke ich es immer wieder. Eigentlich. Du, es kann passieren, was will man machen, oder? Man kann ja auch noch wichsen. Ja, das ja, ist auch eine Möglichkeit. So. Nicht langfristig, aber für Ja, uns was zumindest ja. mal. Kommst du noch das Karpaltunnelsyndrom? Ja, du, das Handgelenk ist schon voll am Rumknacken. Schon übergehen, Mensch. Aber irgendwie ist mein Unterarm viel breiter geworden, keine Ahnung. Aber ja, du, ist 3 Jahre lang jeden Tag, oder? Ist Training, Ah, jetzt weiss ich, Training. warum dass ich so Oberarme habe. Ja, du. Ah ja, hallo, ja, meine Oh mein Bedürfnisse, Gott, oder? Ja, sicher. Hey, also du, wenn man da immer mal wieder ein bisschen trainiert, dann irgendwann hat man da oben irgendwie einen Arnold Schwarzenegger, oder? Ja, Gut, bei mir ist es nur ein Arm, aber ja, du, ja, du, oder? Arnold. Sollte mal vorausgelegt. Schwarzenegger. Ja, Arnold. Okay. Kein Schwur. Alles klar. Was? No, die. Was? Wie? Was? Get to the chopper. Kann ich nochmal. Get to the chopper. Ja. Oh mein Gott. Uiuiui. Was denn das? Boah, weil ich habe letztes Jahr erst gerade wieder da bei, nein, warte. Doch, zwei Teile von Rambo habe ich geschaut, gehabt, voll. Und ich habe mich so kaputt gelacht, Alter, dort, wo die Szene gekommen ist. Und was ist das? Blaues Licht. Und was macht es? Es leuchtet blau. Ah, verstehe. Ja, das ist so. Ja, doch. Okay, ganz intelligent. Ist klar. Ja. Warum nicht? Bre, Oh you're a Gott. Fucking genius! Ja, echt. Scheiße. Alter. Oh Mann. Naja, geht nicht. Wie mir das einfach den Tag versüßt hat, Mann. Kann ich mir jetzt noch lebhaft vorstellen. Ja, vor allem, wenn du so von stoned hörst, so etwas, Alter. Weißt du, wartest da die ganze Zeit auf die geile Action-Szene, weil du ja stoned bist und sonst fast nichts checkst. Und dann kommt der andere so Kommt in. der, ja, das ist krass. Ja, so richtig trocken, so. Einfach so eiskalt, verzieht keine Miene, weißt. Ja, blaues Licht, ja, und was macht's? Es leuchtet blau. Ah, verstehe. Ja. Geiles So, Siech, so Alter. Lachflash vom Fenster. Und Gut, wo? ja, wieso? Was ist? Was? Ich tue. Ah, ich komme nicht zu dem fuck Türli aus, Mann. Ja, dann würde ich es mal mit einem breiteren versuchen oder abnehmen. Alter, versuch's mit Türen Wolltest für du mir Türken. sagen, ich bin dick? Ja. Also Bist wenn du du zum des Türli Wahnsinns? Wenn du zum Türli auskommst, dann bist du wohl dick gewesen. Ah, Achtung, wenn ich heimkomme. Hätte das eine Anspielung sollen sein, weil ich mal in einer Tür stecken geblieben bin, hä? Nein, das Ich bin kann ich Gott jetzt sei nicht so Dank wollen nicht. Ansprechen. Ah, okay. Ja, gut. Wieso, wo bist denn du? Ich hätte sollen den Welpen, wo der Kollege gerade neu gehabt hat, so im Garten ein bisschen spielen lassen und auf ihn aufpassen, und dann ist er mir ein bisschen davon gerannt und ins Spielhaus vom kleinen Kollegen seiner Schwester. Und ich kann ihm wollen nach. Wollen. Wollen. Ich kann mir das jetzt gerade lebhaft vorstellen. Ja, es hat nicht so geklappt, wie ich wollen habe. Irgendwie. Scheiße. Ich habe es mir anders vorgestellt. Ja, das nächste Mal streichst du dich mit Vaseline ein. Ja. Du lachst jetzt, aber glaub mir, was ich alles dafür gegeben hätte, ein bisschen Vaseline zu bekommen. Ja, in dem Moment Dann bringst schon, du ja. alle Betonine mit Vaseline. Oh, Das ist wahr. Vorher meine ich, denk, hallo. Und im Notfall hilft auch Melkfett. Ja, Ja, Hauptsache es Definitiv. fettet, ne? Hauptsache es rutscht. Da ist so, da ist so. Flutscht. Nur mit Wasser geht's irgendwie nicht so gut, wie man sich das vorstellt. Nein, das harzt. Ja, ich verstehe es irgendwie nicht. Alles, was es so gibt, ist ja feucht und so, aber Wasser macht sie trocken. Hä? Ja. Das Phänomen für sich und ich lege schon Steine zusammen, da es kommt gut. Nice one, nice one. Jetzt habe ich fast wollen sagen, nice one Bre, Das aber dann glaub ist mir ich jetzt eingefallen, nein, nicht, warte, Bre stimmt da nicht so. Alti, du lässt. Was machen jetzt ihr wieder für Seich? Nein, ist doch blöd. Ja. Was machst du da eigentlich, sag mal? Geil! Ah, du bist ein Doofi, lass mich. Ah, hör auf. Es ist im Fall deine Werkbank, aber ist ja gleich, gell? Ah, ist das mir? Ich habe eine. Du hast mir. Ach, du bist dämlich, ehrlich. Nein. Die andere. Beleidigung. Was soll der Scheiß jetzt? Jetzt. Oh, eine Doofi. Schau jetzt, Ein Ofidos. Ja. Ja, Novidos, ja, Mann, ich schwöre. Ja, ein Ofidos. Schau jetzt, jetzt preist sie. Ich habe dir jetzt nur deine Werkbank gebracht, wo du gestorben bist, wo du heimgestorben bist. Ja, Hey, gestorben. du, sag mal, hast du Turbo gefressen? Wieso? Die andere, tschüss und weg, hä? Glaubst du ja nicht. Das ist schon zum Loch aus. Ich weiß schon warum. Hau mich nach vorne! Yay! Nein, nicht wieder zurück! Ja, fein, fein. Nein, dort will ich nicht hin, dort will ich nicht hin. Yay, da will ich hin, Dankeschön. Ah, der Tschüss. Ah. Danke Ja. für die Bank. Ja, bitte, gell? Au. Ja, so Ja, chill dein Leben, Bre. Ich weiss nie, was passiert, oder? Alter, Ja, hau ich jetzt habe schon mir gesehen, den dass du dort ein Propeller. Loch gehauen hast in die Wange. Was, in welches Loch hast du bitte reingehauen? Nicht Das ich, habe ich gehört. Die Post hat ein Loch in die Wange gehauen. Ach so, ah, aha, so. Ah, ich hab gemeint, da Ich Hardcore-Fisting und so. Ich habe nichts mit Löcher am Hut. Ah, okay. Du stehst Ja, nicht nicht. Auf Löcher, alles klar. Nein. Ja, das gibt's. Nicht mehr. Auch einen Zicken Alarm kann haben, wer will, ich weiss nicht. Weiber sind alle gleich. Ja, du. Oh ja. Ich zum Beispiel. Nein, unser neuer Chauffeur, den wir haben. Oh Gott. Verdammt, ihr Nuttensöhn. Und was ist mit eurem neuen Chauffeur? Hat er dich angefickt? Muss ich kommen? Muss ich ihn verprügeln? Ja, ich glaube, Joe ist ganz gut in der Lage, das selber zu übernehmen. Oh ja. Habe ich das bestritten? Ich habe nur gefragt, ob ich es soll machen. Nein, ich will den Spass selber behalten. Ah, alles klar. Ja, siehst Was ist du. denn mit Würde dem mir da los? anders gehen. Was, steckt dein Schwanz irgendwie im Boden oder so? Penis. Ah, ich habe mich ja qualifiziert. Geiler Scheiß, geiler Scheiß. Schon wieder. Ja, Mann. Heiß, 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 heiß. Ah, gut, das ist Die gut. Scheiße ist Warum muss heiß. der Scheiß Ja, Mann. heißen? Alter, der heiße Nice Scheiß, Mann. Ein würziges, feines Süppli. Nimm, nimm, nimm. Na gut, Danke. Was, ein Scheißsüppli? Deli. Ja, Scheiße, heiß, heiße Scheiß. Hier. Geil. Die Scheiße ist heiß. Der Scheiß ist heiß. Richtig. Schnarcht da nebendran. Mein Hund sagt sich einer Typ im zusammen. Bett, der irgendwie schnarchelt. Dafür hat man einen Hund geschnarcht. Ja, danke. Ich habe mal Oder eine einen Typ, Katze. ich habe mal einen Typ gehabt, der geschnarchelt hat, und zwei Hunde dazu, die geschnarchelt haben. Ich bin dann geflohen aus meiner eigenen Wohnung. Ich schnarche Ja, auch. Ja, ich auch. Das ist cool. Ja. Habe ich noch nie gehört, aber anscheinend schnarchen. Ja, also ich bin schon von Exen geweckt worden, die gefunden haben, so: Alter! Okay. Und wieso habe ich da überall Löcher in meinem Rasen? Weil du eine Frau bist und Frauen haben halt Löcher. Wir haben den Pimmel. Ihr habt auch Löcher. Ja, aber im Pimmel. Und ein bisschen weiter hinten. Mal kurz eine andere Frage, ganz in eine andere Richtung. Natürlich. Minecraft, was musst du wissen? Saure Zunge, grüne Wödel. Hä, was? Weiss ich das? Saure das Zunge, irgendwie das sind die seit Jahren so Süßigkeiten da, gell? Es gibt noch Nein, das ein Getränk. Ist ein Schüttel. Du Okay. kannst auch etwas anderes drin Weil tun, der wenn dir beliebt. Rotwödel, der Rotwödel hat, glaub ich, etwa um die 25%. Der grüne Wödel noch etwa um die 18%. Ah, weil es halt Schwachmaten sind vielleicht. Weil ich habe mir Ah. heute überlegt, ob ich einen roten Wödel soll kaufen. Ah nein, weisst du warum? Da kommt der Sirup nicht mehr zur Geltung. Nee. Ja. Dann nimmst du Ja, gelben Sirup. also es wirkt dann halt einfach süß wie Sau. Holundersirup. Alter Genau. Sirup, ja. Damn. Ausprobieren. Ja, aber kommentieren, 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 Kommentare, kommentieren. Dann kommen wir gerne. Wey, Brudi, was geht, was geht? Okay. Wer ist alles in der Lage, ins Bett hineinzulegen? Ich liege gerade im Bett. Ich muss aufsäckeln. Ich bin schon unterwegs zum Aufsäckeln. Hey, schon, du bist in Unterzahl. Hilfe! Au, ich bin von einer Melone gehauen Ich worden. brauche einfach 500 Blöcke. Ja, das ist das Gleiche, die haben schnell Ja, drauf. ich etwa auch. Come on, come on, I can do this. Yes! Qualifiziert! I'll do my very best. Explosion in der Groß... Do your best. You're a maniac, maniac. Ganz viel. Yay. Bin dabei. Cool. Warte, ich habe noch andere coole Lieder drauf. My body is over the ocean. My body is over the sea. Bring back, bring back, bring back home, bring back irgendwas to me. To me. Hä, was? Was für ein Was? Pony? Ich habe gar kein Pony. Was? Hä, was? Hä? Was? Was? Hä, ich habe doch kein Nochmal. Pony. Von was redest du? Oh, Also, deine Haare bin zusammen. Zwar bestückt wie ein Pferd, aber ich habe kein Pony. Bin ich deine Haare zusammen? Pony. Oh Oh, Gott. der ist so Mein scheiße Gott, flach Der ist so gewesen, Mann. gross, aber du gleich. Oder wie ist das? Ja, irgendwie so. Nicht richtig. Manchmal schmerzen beschädigte Gehirne. Ah, Ich spreche aus Erfahrung. Autsch. Oh, da. So, komm ich jetzt zu Mein Hirn ist kaputt, aber es macht nichts. Ich bin lustig. Cool, thanks. Schon. Das mache ich jetzt hier. Die Hände schiessen und schauen, wie es dämpft. Ja. Hey, da fehlt noch Knoblauch drin. Dann tu noch ein bisschen Knoblauch rein. Oh ja, mach ich auch. Muss ja niemand küssen heute, das interessiert sich nicht. Oh. Spring, spring! Nein! Scheiße! Gut, aber Leute, ich würde sagen, für den Moment ist genug gestreamt so. Weil eben, ich muss noch schnell irgendwo hin nachher und ja, jetzt bin ich noch da ein bisschen gemütlich am Smoken, schnell eine Runde und da mit den Kollegen noch ein bisschen plaudern. Also, dann würde ich sagen, danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Umfailen vom Fail J. Bis dann. Peace. Ciao, ciao.